So, da sind wir wieder und diesmal zeige ich euch, wie Omnivocal Beta 2 in Cubase 15 vonstatten geht und bleibt dran, ich zeige euch, wie es geht. VP Records Mixing and Mastering Tutorials. So, da sind wir wieder und diesmal habe ich mal was vorbereitet und wollte euch dieses Omnivocal Beta 2 mal vorstellen. Ich habe hier dieses Pad erstellt. Das klingt jetzt hier so mit den Stimmen. So klingt das. Und ich möchte daraus jetzt Stimmchen machen mit Text. Wie geht das? Man öffnet eine Instrumentenspur und wählt dieses Omnivocal Beta 2 aus. Lädt das hier einfach rein und da sehen wir schon die nette Dame hier. Oder wir wählen den netten Herrn. Wir nehmen jetzt mal die Dame. Zu den Einstellungen kommen wir nachher. Das ist jetzt erstmal nicht so wichtig. Jetzt kann ich einfach hier dieses Pad kopieren und ziehe das hier so runter und öffne das Ganze. Das sieht dann so aus. Ich mache das mal schön groß, damit ihr das auch sehen könnt. Jetzt haben wir hier dieses MIDI-Gedöns. Und jetzt möchte ich hier zu den Noten von diesem Pad Text haben. Und wie geht das? Ich wähle einfach hier diese Note aus und dann hier oben in der Infozeile, da kann ich jetzt was eingeben. Ich gebe jetzt mal I und dann wähle ich den zweiten Ton. Will und den dritten Shine. Shine. Und wieder I will shine. Shine. So. Auf Englisch. Und jetzt mache ich das nochmal klein. Oder mache jetzt mal weg. Jetzt habe ich ja diesen Text hier eingegeben. Und wir haben ja hier diesen Pad gehabt vorher. Und jetzt spiele ich das Ganze mal ab. Und dann hört ihr mal, was da passiert. I will shine, shine. I will shine, shine. Ist das nicht abgefahren? Genau, ich kann das mal mit dem ganzen Instrumental abspielen. Das sieht dann alles so aus. Das ist jetzt so ein älteres Projekt von mir, jetzt zur Demo-Zwecken. Mal gucken. Ist das nicht abgefahren? So, und jetzt kann man hier noch das Feintuning einstellen. Ich will das mal in Schleife ab. Man kann jetzt hier noch rumzaubern. Ich kann euch hier drin auch noch mal was erklären. Also wenn man hier so Pausen lässt, dann fängt die Dame an zu atmen. Diese Leerräume hier. Und sonst singt sie so durch. Und jetzt kann ich hier noch verschiedene Sachen einstellen. Formanten, Attack, Air, das ist so die Breathe, das Atmen. Dann kann ich das Ganze transponieren nach unten und nach oben. Eine Oktave, glaube ich. Ja, eine Oktave hoch und eine runter. Dann gibt es hier noch dieses Pitch Bank. Da kann man das Ganze noch pitchen. Feintuning.
Dann die Expression, wie hart die Dame singen soll. Dann noch das Vibrato. Und noch, wie weit das so nach vorne gehen kann. Ich kann da ja mal ein bisschen rumspielen, da könnt ihr mal ein bisschen hören. Ich lasse mal das Ganze so laufen, da kann man das alles besser verstehen. I will shine, shine. Dann wird das alles ein bisschen weicher oder härter vorhanden. Oder er. I will shine, shine. Da kommt dieses heiße dieses heiße mehr raus. Oder man transponiert das Ganze. I will shine, shine now. I will shine, shine now. Oh, jetzt tut es weh. Genau, und dann noch die Expression. Die Expression. Bisschen leiser. Will shine, shine. Dann wird es ein bisschen kräftiger, wenn man das aufdreht oder nicht. Oder abschwächen kann man das. Oder noch das Vibrato. I will shine. Oder wir haben noch den Präsenzknopf. I will shine. Der holt das Ganze nach vorne. Und das finde ich alles schon ziemlich cool, muss ich sagen. Wir können uns mal den Mann nochmal anhören, wie der so klingt. I will shine, shine now. Ja gut, das passt jetzt nicht so gut. Hier kann man noch Singing Style eingeben. Machen wir mal. I will. Also ist dann nicht so dynamisch, sondern einfach nur straight of word. Genau. Und dann haben wir noch den Level. Da können wir mal so gegenchecken, wie laut es ist. Eigentlich eine sehr geile Sache. Mir fehlen natürlich mehrere Stimmfarben. Das fände ich sehr praktisch. Aber ich kann das in Kombination natürlich mit Sonarworks machen und die Stimmen nutzen, wenn ich das ausrender. Aber das ist eine andere Geschichte. Genau, das ist dieses Omnivocal Beta 2. Ich hoffe, da kommt noch einiges. Ich finde es ziemlich geil. Deutsch klappt leider nicht so gut. Also mehr so Englisch-Sachen kann man hier so eintragen. Deutsch versteht der nicht so. Das habe ich in meinem ersten Video mal gemacht mit den neuen Features. Das war mehr so ein Abcheck-Video. Und da klappte das mit dem Klaus aus dem Haus nicht. Jo, ich hoffe, euch hat das Video ein bisschen gefallen und ihr habt so einen kleinen Einblick in Omnivocal Beta. Hat auf jeden Fall Potenzial und ist natürlich integriert in Cubase 15 und das macht das Ganze natürlich noch viel heißer. Genau. Ihr könnt ja mal schreiben, was ihr da so zu meint. Genau, da würde mich freuen, wenn ihr das Glöckchen drückt. Und das war's. Also, bis denne.